Ein anderes Wort für Lachflash mit Marco und Can. Da bin ich ready für die Reaction. Aber natürlich, wie es sich gehört für den Schweizer Reaktionsboss, zuerst einmal die Kommentare abchecken. Und zwar, was ist jetzt hier abgegangen? Oh, gar kein Kommentar von mir drin. Aha, Scheissdreck. Aha! Da ist immerhin jemand ist da in den Kommentaren. Der Lufix hat geschrieben: „Gruß an den Stream und an den Friburger Reaktionsboss.“ Er braucht den Clip vom Justin, wo er auf den Schweizer Reaktionsboss reagiert. Und übrigens, wo ist er? Der Schweizer Reaktionsboss. Geil, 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 die Kommentare. Geil, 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 die Kommentare. Kuss, Kuss, Kuss. Yalla, Abfahrt. Ich bin ready. Freunde und draussen, herzlich willkommen zu einem neuen Video mit wunderbaren Gästen. Einerseits der Can, der kennt ihn vom besten Podcast von der Schweiz. Ich waddle mal ein von der Kühle. Meine Damen und Herren, der Marc Galaxy. Ah nein. Was wär? Nein, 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 du bist ein Nilay. Der Nilay. Digga, ich höre auf mit YouTube jetzt. Jetzt gebe ich Gas in Musik. So geil, Alter. Das kann man die ganze Zeit bringen, das scheiß Meme. Er bringt Musik. Ich die Musik schon gehört. Vom Nilay. Ah ja nicht, das ist noch keine rausgekommen, Kapi. Und bester Podcast habe ich gehört. Ich habe gehört, das stimmt absolut nicht. Und der Privatchat-Podcast, mein Podcast ist der beste. Ah ja. Ist doch geil, ohne Scheiß. Wir spielen heute ein anderes Wort für. Du hast 10 Sekunden Zeit, um es zu erklären. Also, ein anderes Wort für ist, der hinter der Kamera sagt das Wort und wir müssen dann erraten. Ein Synonym für das Wort müssen wir dann sagen. Komm nicht los. Heute in der Arena. Marc Scheiwiler, der Ex-YouTuber und baldiger Ex-Musiker, ist seit mehr als 6 Jahren arbeitslos. Er setzt sich für höhere Beiträge der Arbeitslosenkasse ein. Gian Maria Finger, der Vollzeitkünstler und Frauenstar, bezeichnet Größere Frauenheld als Thomas Gottschalk hat heimliche Kinder. Ja, beim Can würde ich so am ehesten sagen, dass er heimliche Kinder hat. Ich will noch zurückspulen beim Marc, was ist da gestanden? Erfinder von Männer BH. Oha, no front, Digga. So. Zeichnet sich selbst als Cervelat Promi-Nutte und isst etwa 10 Cervelat pro Minute. Und zusätzlich im Studio Adrian Vogt. Physikalisch 21, psychisch 13. Eben physisch sowie psychisch 14. Der 21-jährige Baselländler ist geistig limitiert und lacht gerne über eigene Witze. Das ist die Arena, moderiert von Lionel Battegay. Salut zusammen! Aber das ist nicht schlecht gewesen. Das Intro habe ich wild gefunden, ganz ehrlich. Das Wort für Wandschmiererei. Graffiti, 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 Graffiti! Bro! Diamanten verziert. Ice out. Jetzt kein Oha! Schweizerdeutsch können, versteht ihr? Man kann ja so ab und zu erahnen, was er sagt, aber absolut alles verstehe ich auf gar keinen Fall. Er hat einfach den Clip von mir genommen, wo er auf mir reagiert hat. Oha! Anderes Wort für Glühbirne. Lampe. Es gibt so einen Dude bei Divertimento, der sagt das immer. Der, der so redet. Ein Pfunzel, ein Pfunzel, ein Pfunzel, ein Pfunzel. Ich weiß es, aber ich habe das noch nie in meinem Freiburger Sprachgebrauch noch nie gebraucht, aber ich weiß es. Ein Pfunzel putzt. Grüezi miteinander. Ja, Pfunzeln. Ja! Funzel! Funzel! Ja, dort hat's ein Pfunzler geputzt. Hey, kennen die die Leute, die immer über ihre Witze lachen? Nein. Ich kann nicht. Ein anderes Wort Ich auch nicht. für Spiel. Game. Partie. Ein anderes Wort für Welt. Erde. Globus. Planet. Eins ist nicht, ja. Erdkugel. Ja. Ein anderes Wort für Schöpfung. Geboren werden, auf die Welt kommen. Geburt. Geburt? Gebären. Nein, nein. Schöpfung. Erschaffung. Erschaffen. Erschaffen. Kreieren. Ich darf immer alles Kreation. nachher sagen. Ja, nicht zum Kotzen, Digga. Ein anderes Wort für Förster. Waldarbeiter. Ich bin bei dem Format sowieso schon immer komplett lost gewesen. Also, ja, #UniFreiburg im Chat. Umfäller. Natur. Waldarbeit. Waldspezialist. Digga, was macht der Förster überhaupt? Was macht der Förster überhaupt? Ja, genau, wir brauchen noch Musik, oder? Die müssen anders überlegen. Es ist so, wenn man halt einem neuen Beruf einen Titel würde geben. Waldspezialist. Fachmann Förster. Fachmann für Wald. Ja, Fachmann für Wald. Yes, Alter! Bin ich Fachmann YouTube. Keine Ahnung, Alter. Darstellen. Spielen. Zeigen. Aufzeigen. Projizieren. Vorzeigen. Du meinst darstellen. Aufzeigen. Du meinst Schauspieler. Du meinst kreieren. Ah, aber fressen, was? Wenn du- Demonstrieren. Sei mal still, sei mal still. Sei mal still, Alter. Auch will etwas sagen. Vorstellung. Eigendarstellung. Selbstdarstellung. Aha, Nicht egal. Verkörperung. Genau. Ist das das Wort? Ja. So einfach geht das. Ein anderes Wort für YouTube. Du Röhre. Webvideo. Domäne. Video. Lost, lost, lost. Ja! Videoplattform, Digga. Geld. Moneten. Kapital. Cash. Wertgeld. Wertsache. Zahlungsmittel. Wertanlage. Zahlungs. Geldschein. Noten. Es gibt in jedem Land eine andere. Währung. Währung. Oh mein Gott. Das ist doch. Ah, Digga. Wegnehmen. Klauen. Abnehmen. Entwenden. Wegwenden. Verwenden. Senden. Stibitzen. Ja! Stibitzen. Und ich steige Ja, aber ich muss auch sagen, beim Video schon, wenn ich es sehe, ich bin wirklich einfach nur los, ich könnte nicht mitraten, wissen was, ja. Jetzt die Platz, Alter. Ich sage jetzt genau ein Wort und es stimmt. Ein anderes Wort für simulieren. Ich weiss es, es liegt mir auf der Zunge, Digga. Vorspielen. Vortäuschen. Täuschen. Antäuschen. Habe ich das Wort gesagt? Fuck. Schauspieler! Schauspieler! Ein anderes Wort für barbarisch. Menschen essen. Kannibalistisch. Nein, wir haben das Wort heute auch schon des Öfteren gebraucht. Kannst du meinen Schwanz ins Maul nehmen? Ja. Das haben wir doch heute schon ein paar Mal gebraucht. oder? Da, die absolut unwitzig. Was ist das Wort gewesen? Wild. Ja, wild! Digga! Ja. Wild! Ein anderes Wort für Finken. Hausschuhe. Schlappen. Schlappen. Ein anderes Wort für Hausschuhe. Schlappen, Finken, Hausschuhe. Finken. Einfach so umgekehrt überfordert. Ein anderes Wort für Partie. Spiel! Match! Ja. Ja. Das hätte ich, glaube ich, auch noch gewusst, tatsächlich, ja. Etwas, was du auf Tinder nie willst haben. I was like, I've seen this guy before. He's a TikToker. Also du hättest eigentlich bleiben sitzen, aber jetzt, wo du schon hinter der Kamera bist, für mich easy. Aha, stimmt. Ja. Nein, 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 du bleibst jetzt. Beschwerlich. Schwierig. Eifersüchtig. Dumm gelaufen. Dumm gelaufen. Also ich muss wirklich sagen, heute der Tag mit euch ist schon ein bisschen beschwerlich gewesen. Ja. Mühsam. Ja. Ist wirklich mühsam mit euch, ganz ehrlich. Oh, oha, Weisheiten mit Adi. Okay. Weisheiten mit Adi, jetzt bin ich gespannt. Oh, das tut aber wirklich weh. Oha. Aber das ist keine Weisheit, oder? Oha. Ey, Adi, wenn du das Video hier siehst, mach mal Weisheiten mit Maelo. Das passt super in dein Konzept drin, das passt super in das ganze Zeug. Weißt du, du machst Videos und dann könntest du einfach super etwas drin einblenden, wo einfach mal ausnahmsweise in deinen Videos so mal ein bisschen ein witziger Inhalt hat und nicht nur der einzige Inhalt von dem Video einfach die Schnauze ist. Verstehst du, was ich meine? Das war ein Angriff, Digga. Jetzt kommen wir zu einem ganz aktuellen, ein anderes Wort für Covid-19, Corona, Daniel Koch, Virus. Alaberse, Für Virus. Pandemie, Enzym, Erreger, Ja. Erreger. Das, was ich für alle Frauen bin. Erreger, Alter. Das Gegenteil, ja. Sixpack. Du meinst... Waschbrettbauch. Digga, Can, wirklich einfach... Oh. Ein anderes Wort für Haus. Ja, Alter. Nein. Gebäude. Wohngebilde! Ja! Ja, Digga! B-Boying. Breakdancen. Richtig. Ja. Mhm. Stimmt. Ein anderes Wort für eine nervende Person. Adi. Vor allem weiblich. Natti. Zicken. Natti-Style. Es fängt mit... Ah. Ja. Schnäpfen. Ja. Schnäpfen! Ein anderes Wort? Ja gut. Da wäre ich einfach nie im Leben drauf. Nie. Die Schnäpfen, sage ich nie. Du gerade neue YouTube-Abonnenten gebären, was? Rapper. Nilay. Künstler, Musiker. Nein, Artist. Sprachsänger. Rap-Gesangskünstler. Ja, Sprechgesangskünstler. Sprechgesangskünstler. Aber ja. Ja, aber das hätte ich nicht gesagt. Was ist wahr gewesen? Sprechgesangskünstler. Ich habe Sprache anstatt Sprech gesagt. Safe nicht das Gleiche. Ein anderes Wort für Pflanzen. Gewächs. Ja. Ein anderes Wort für Baby. Säugling. Ja! 6 Sekunden 28. Das ist schon mal eine Zeit. Hä? Ein anderes Wort für Internet. WLAN, World Wide Netzwerk. Ja. World Wide Web. Schau, es läuft noch, weil ich habe ja das Wort noch nicht gesagt. Aber wenn ich jetzt sage, World Wide Web. Schau. Ja, du hast es aber vorher schon gesagt. Nein. Gratulation an Can. Gratuliere, Can! Gratuliere, gratuliere dir. Ausnahmsweise hast du schon mal etwas gewonnen. Mit dem Video schaut bei Ihnen beiden vorbei. Die Links sind in der Beschreibung. Wenn ihr ein bisschen Glück habt, kommt irgendein wieder ein Video auf deren Kanal online. Hallo Vielleicht geht es irgendwann mal Musik kapiert. zusammen und willkommen zu meinem letzten Video. 3, 2, 1. Lasst ein Like da, tut den Kanal abonnieren und Glocken aktivieren. Wir sehen uns beim nächsten Video. Peace und Blümli. Boah, tönt wie der Kuchen. Und was ist am Ende gekommen von einem Clip? Ja, jetzt gebe ich Gas in Musik, so geil, Alter. Grundsätzlich sage ich jetzt einfach mal, es war ein geiles Video gewesen. Ich gebe dir den Like da. Ein anderes Wort für ein sehr, sehr cooles Video gewesen. Und ich hoffe, es kommt bald Musik. Can und Marc. One is the loneliest number that you.